Freunde. Ich war kurz vorher nach dem Tanken in diesem Tankstelle reingelaufen und da hat eine von Shell, der steht hier vor mir, Shell Energie, mich angesprochen, dass ich kann 4 Cent pro Liter sparen, habe ich angenommen und dann habe ich dann bezahlt. War das wirklich so? Er erzählt mich, was für eine Aktion jetzt läuft. In Kurzzusammenfassung können Sie vielleicht sich ein bisschen vorstellen? Genau, also und dann, ich bin der Herr Postert von Shell Energy. ja, So, Poste. sehr gut. Ja. Ja. Und Sie bekommen die Karte auch gleich mit. Und das ist Ja. so, dass Shell Energy zu Hause auch Energie anbietet. Also nicht nur hier an der Tankstelle, sondern auch Strom und Gas zu Hause. Okay. Und das ist so, die Preise steigen auch zu Hause leider stark. Und da Richtig. gibt es also eine Preisgarantie Ja. zu Hause, 1 oder 2 Jahre, je nachdem, welchen Tarif man wählt. Ja. Und wenn man nur Strom über Shell bezieht, dann bekommt man 1000 Liter hier an der Tankstelle, Ja. 4 Cent günstiger pro Jahr. Ja, Also 1000 Liter. ja genau. Und das pro, meinen Sie jetzt, wenn man 1000 Liter tankt, kriegt man pro Liter 4 Cent günstiger oder 1000 Liter kostenlos? Nee, also pro Liter 4 Cent günstiger. Okay, Genau, ja. gut, Und okay. pro Jahr, pro Pro, Person. pro Jahr, Genau, okay, ja. okay. Und wenn dann jemand merkt, dass er auch noch Gas über Shell beziehen kann, man muss sich immer natürlich die Rechnung anschauen, ob sich Ja. das lohnt, ja, nein, Preisgarantie. Dann gibt es nochmal auch 1000 Liter pro Jahr, 4 Cent. Mit dem Gas auch. Genau. Ne? Okay. Kann ja auch sein, dass nur einer der beiden Bausteine Sinn macht. Das muss man sich eben immer im Einzelfall anschauen. Deswegen bin ich nur hier, dass ich Ihnen sage, dass Sie die Rechnung zu Hause mal rauslegen Ja. und Shell Sie dann mal anruft und man das dann vergleichen kann. Okay, meine Frage dazu. Ja. Wenn man jetzt rechnet 4 Cent pro Liter günstiger, wenn man die annimmt, Beispiel für Energieverbrauch von Strom oder Gas, sind diese Preise vergleichbar zu den anderen Anbietern auch günstiger oder da ist schon 4 Cent dann abgedeckt von euch, dass die Preise ein bisschen hoch sind, damit man am Endeffekt wieder gleich rauskommt? Sie meinen den alten Trick, dass man erst draufschlägt und wieder. Klar, natürlich von nichts kommt nichts, aber es ist so, es gibt die Preisgarantie, das müsste man dann alles sich im Detail im Kleingedruckt nochmal anschauen, dass man immer 10 Kilometer im Umkreis Ja. bei der Tankstelle, Ja. bei der man gerade tankt, und das geht im Gebiet der Bundesrepublik Deutschland, also Ja. das geht nicht nur an dieser Ja. Filiale, sondern überall. Ja. Da hat man also immer an der jeweiligen konkreten Filiale im Umkreis von 10 Kilometern Ja. diese Preisgarantie, Ja. dass man also nicht teurer ist als die günstigste Markenkarte. Das heißt, bisherige Anbieter, Beispiel, ich bin bei Manova oder ich bin beim andere, da kriege ich pro Kilowatt, Beispiel, wenn ich benutze 21, was, ja. Und dann gehe ich zum Shell und die sagen, ja hier, werden die erst einmal fragen, was bezahlen Sie momentan, Beispiel bei dem Anbieter, und dann würden sie dann sagen, ja, unser Preis ist vergleichbar, wir sind günstiger. Ach so, nee, das heißt also, wenn Sie das sind sozusagen 2 verschiedene Bausteine. Ja. Wenn man also Strom zum Beispiel nimmt über Shell, dann hat man diese 1000 Liter günstiger und dann Okay. eben immer 4 Cent pro Liter weniger, Günstiger. als man sie sonst hier normalerweise zahlen würde. Ja, momentan die Preise sind Ja. trenden hoch, die gehen nach hoch. Immer Das, auf dem jeweiligen Niveau. Wir hoffen ja alle, dass mal wieder ein bisschen tiefer ist, aber auch dann geht das natürlich. Ne? aber wenn man da 4 Cent pro Liter günstiger, dann fallen andere Günstigungen, Rabatte beim ADAC-Karte und so, die sind weg dann. Da kann man dann nicht dazu 1 Cent nochmal dazu Günstigung bekommen, weil die kriege ich immer, wenn ich tanke, beim ADAC. Und wenn Sie 4 Cent anbieten, Beispiel wie heute, habe ich versucht, ADAC-Karten, die sagen, nein, es ist schon 4 Cent günstiger. Genau, das schließt sich dann aus. Also das wäre dann, ist ja schon mal was. Anderes Ist ja- Feld. Aber was ist das hinten? Was ist das Hintersinn? Warum macht ihr das? Warum bietet ihr? Ja, der Sinn ist im Grunde hier grüne Energie. Grüne Energie. Ja, Okay. dass man damit natürlich, weil also auch zu Hause der Strom und das Gas auch alles aus erneuerbaren Energien kommt. Da Richtig. gibt es dann alles noch die Informationen, wenn man dann also den Kunden das dann zu Hause dann erklären würde, wie sich das zusammensetzt. Also die Energien sind aus erneuerbaren Rohstoffen Ja. und damit schreitet Shell diesen Weg voran zu erneuerbaren Energien. Man will ja auch hier bei Shell in Zukunft wegkommen von diesen fossilen Ölen und zunehmend eben auch Elektromobilität. Wir haben das zum Beispiel auf die Werbung. Ja, gegen ja, die- ja, ja, ja. Und so diese ganzen erneuerbaren ökologischen Energien. Okay. Die sollen damit sozusagen vorangetrieben werden. Das Ja. ist so das große Programm von Shell. Mhm. Ja? Und so hilft also hier, es gibt ja zum Beispiel einen Stromsee. Ja, ja. Der ist, man kann jetzt sagen, zum Teil noch grau, schmutzig, also das, was wir leider alle noch an fossilen Energien nehmen müssen. Ja. Im Moment leider auch bedingt durch die politische Situation. Ja. Und
Die Idee von Shell ist aber, dass man so weit wie möglich schon immer mehr Kunden reinnimmt, Ja. dazu erneuerbare Energien zu nehmen, weil sich Ja. dadurch immer mehr der grüne Anteil vergrößert in diesem Stromsee und dann irgendwann also diese grauen, schmutzigen Energien gar nicht mehr sind. Okay. Sozusagen so ein fließender Prozess und jeder einzelne Kunde kann eben mitwirken, dass Ja. die ökologische Energiewende voranzutreiben. Ist diese Aktion jetzt ganz neu oder läuft schon lange? Läuft schon länger, also das ist natürlich, das wird ja Schritt für Schritt auch ausgebaut. Also Okay. das gibt schon seit längerer Zeit, aber diese Aktion jetzt, dass hier so jemand wie ich an der Tankstelle steht, das gibt es erst seit einem knappen Jahr. Ein Jahr schon. Ein knappes Jahr. Das ist auch durch Corona leider ein bisschen verlangsamt worden. Die wollten ja schon starten. Also es gibt in Deutschland etwa 1000 Shell-Tankstellen und die sind also längst noch nicht alle besetzt. Wir suchen auch gute Mitarbeiter. Was habt ihr dadurch zu Ziel bekommen? Also mehr Kunden für Shell tanken? Das ist das Ziel, oder? Natürlich, klar, Ja. Kunden, beides, natürlich Ja. immer. Also Kundenbindung, klar, Shell, Ja, ja. Shell verdient ja damit Geld, ist klar, Ja. aber eben auch diese ökologische Energiewende voranzutreiben. Beides. Man kann es in Google oder sowas suchen mit Google Strom, diese Shell Strom. Können Sie auch viel zu Steht schon, Shell Strom. Können Sie ganz viel zu googeln, stundenlang was zu lesen. Und die Preise kann man vergleichen, was ihr bietet. Beispiel, wenn einer nimmt an, er ist Kunde geworden, er hat dann eine Kundennummer, er gibt hier Kundennummer, dann kriegt er auf jede Bezahlung 4 Cent Nachlass. Genau. So läuft man es. hat dann also auch so eine Shell-Karte und Ja. die legt man einfach hin und so, das ist dann ein Kombi. Also wenn man Ja. zu Hause eben Strom oder Gas bekommt, dann bekommt man automatisch so eine Karte und die hat man dann ja auch. Gibt auch klein als Schlüsselanhänger. Aber Ja, hier gerade nicht. ja, macht nichts mehr. Okay. Ach so. Man kann, Ja. wenn man jetzt die große Karte nicht Ja. haben möchte, einfach hier sich das kleine Teil als Schlüsselabhänger abziehen und dann einen Schlüsselbund hängen. Okay, Aber okay. mit demselben Bund auf der Rückseite versehen. Sehr gute Information. Ich würde zu Hause heute mit anderen Stromanbietern, die Shell Strom, einmal Vergleich machen Ja. und schauen, wo liegt das Unterschied im Cent, also weil pro Kilowatt, da entscheidet sich. Zweitens, jährliche Kosten, was man jährlich bezahlen muss, das entscheidet auch. Oder irgendwelche anderen, das kann ich dann besseren Vergleich mit diesem dazufügen, was bringt. Ich danke Ihnen für die Zeit. Dankeschön. Ihnen Tschüss. auch danke für die Danke, danke. Also nach dem Gespräch habe ich diese Formular ausgefüllt und ich bin gespannt, was ich nachher nach Hause bekomme oder per Anruf weitere Informationen bekomme.